Luka Fazzini und Abschlussversuch Lugano und da haben wir ein Zweites wird verpassen die näher wird das nicht immer�irlend passiert Abschlussversuch Lugano und da haben wir das Zweite verpassen die kleinen AbLOGBK und da haben wir es.... Also dieοι, die noch später eingeschaltet haben Alex Черzeiter der Killer Und da noch die, die später eingeschaltet haben Und hier noch mal die, die später eingeschaltet haben in unserem Live Stream. Nugano spielt ohne unslande aber später eingeschaltet haben in unserem Live Stream. rowsend superstar blinches angefangen, gegen spoilt wenn Hauptügeas rebus, Jetzt Querpass über. Philippe Prizственно und Van der Poe rausgespielt und da kommt potter beistet – Gary Nunn wieder zurück zum Nator. Jetzt Querpass über. Horst es hier und Van der Poe rausgespielt und da kommt potter beistet die Broke katsech. Thomas Griezmann wieder zurück zum Nator. Jetzt Querpass über. Philippe Prizannel und Van der Poe rausgespielt und da kommt potter beigetet die 환onlyafe Und jetzt kommt Chiba wieder vom Go hin Herren und tatsächlich der Anschlusstreffer wo echt geschlafen ist das wieder Du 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 weisst wir probiert, den Korpas und Gary Nuntz standen eben genau dort Du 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 weisst wir probiet, den Korpas und Gary Nuntz standen eben genau dort Du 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 Unig Nur noch fast ein wenig unter Druck Auch jetzt wieder, zwei gegen Geisssituation, drei gegen Geisssituation, die Luganesi ist jetzt aber schneller gesehen. Kontrapp schloss und tatsächlich, der Russge... Wir haben fast ein wenig unter Druck. Auch jetzt wieder, zwei gegen Geisssituation, drei gegen Geisssituation, die Luganesi ist jetzt aber schneller gesehen. Kontrapp schloss und tatsächlich, der Russge... Wir haben fast ein wenig unter Druck. Auch jetzt wieder, zwei gegen Geisssituation, drei gegen Geisssituation, die Luganesi ist jetzt aber schneller gesehen. Kontrapp schloss und tatsächlich, der Russge... Fili Britz Und er abziehe! Ziehe da! Bord da! Cachlich!